Yo, sali zusammen und willkommen zu einem neuen Video auf dem Channel hier mit dem Raul zusammen heute. Ja, hoi zusammen. Und wir haben hier eine kleine Runde Infinite Warfare Live vorbereitet auf der Map Aachen. Und habe ich Infinite Warfare gesagt? Ja. World War II meine ich natürlich. Und wir wollen euch so ein bisschen unsere Meinung über das Spiel näher bringen. So unsere ersten Eindrücke noch. Ich habe jetzt 16 Stunden, ich weiß nicht, wie viel hast du? Ja, etwa, keine Ahnung, wahrscheinlich 8 oder Kannst so. Du im Steam Overlay nachschauen? Ja, schau ich gerade. Aber ja, man kann sagen, IW und WW2 ist sehr ähnlich, oder? Hast du IW gespielt? Nein. Die Qualitätsniveau ist gleich, oder? Ja, man kann es also vergleichen, nein, man kann es nicht vergleichen. Das ist ein Witz gewesen, Mann. WW2 ist schon mal besser, sagen wir es mal so. Also, ich probiere mal irgendetwas zu reissen in dieser Runde, obwohl ich kackschlecht bin in dem Spiel. Und wir probieren auf jeden Fall nicht auszurasten. Ich werde jetzt auch einfach das Gameplay nehmen, wenn ich richtig scheiße werde sein, weil ich werde sowieso negativ gehen. Schau, wie er spielt. Aber ich es richtig wissen. Ich stand schon 0-2, okay. Also, WW2. Ich weiß gar nicht, wo ich soll anfangen. Was ist das Erste, was dir einfällt zu WW2? Ja, Oh mein Gott. keine Ahnung. Macht irgendwie, keine Ahnung, ist so ein bisschen, da ein paar Runden laufen, ein paar nicht. Und du wirst einfach hure komisch gekillt. Ja, voll. Also das Erste, was mir wird einfallen, Granaten sind stark. Du wirst eigentlich nur durch Granaten von hinten oder durch Snipers tötet. Okay, wir haben die beste Lobby Gut, verwischt. Granaten sind schon teilweise schon chillig. Das Ja. ist einer, gell? Ja, das sind zwei. Ah, ja, das sind, weiß wie viel. Was mich am meisten aufregt im Moment, sind einfach die Snipers. Ja, die finde ich schon mühsam, aber die sind in jedem COD durch. Also sie kommen noch nicht an der P06 aus BO3 an, finde ich. Ja gut. Wie habe ich den jetzt nicht können holen? Schau, du sieht man mein. Ein Game mit dem Spiel ist gar noch nicht so geil. Da haben wir einen Schaufeltyp. Okay, den haben wir auch. So, dann haben wir hier gerade das nächste overpowerte Ding. Wieso, was habe ich jetzt gerade gemacht? Okay, das ist jetzt meine Brain Deadness gewesen, der Tod. Hä? Das, oh mein Gott. Das kann man nicht sagen. Ansonsten das Game, grafikmäßig finde ich das Game eigentlich okay. Ich weiß nicht, ich spiele nicht auf den höchsten Settings, aber. Ja, gut, das mache ich auch nicht, einfach so wegen FPS Oh und mein so. Gott. Ja, voll. Ich meine, wenn ich ja. Als Nächstes. Sache. Ja, voll. Als Nächstes, was ich sagen würde, das Spiel hat unglaublich viele Bugs, was grundsätzlich nicht schlimm ist, aber das Spiel ist jetzt bald eine Woche draussen und die Bugs werden einfach nicht gefixt. Es ist noch kein Patch rausgekommen, es ist noch nichts gemacht worden. Ich finde, nachdem das Spiel jetzt eine Woche draussen ist, müsste doch langsam, aber sicher Ja, mal das ist schon lächerlich. irgendetwas passieren, sorry. Sie haben jetzt das Double XP Weekend gemacht, wo einfach nicht funktioniert, auf allen Konsolen nicht. Nicht nur auf dem PC nicht, wie wir das zuerst gedacht haben. Und ja, Battlefield 4 ist auch scheiße gewesen zum Release, sogar noch schlechter. Aber Battlefield 4 ist wenigstens gefixt worden mit der Zeit, hä? Nicht so wie das Spiel, das, ich weiß nicht, was die machen. Dort im Hardgrade, ob die sich alle jetzt zuerst mal eine Woche Ferien genommen haben und ja, keine Ahnung, weißt du was machen, so im Geld schwimmen, was sie eingenommen haben, aber irgendwie viel entwickeln die sie ja wohl nicht. Ja, was gibt's da zum Sagen? Hey, Boah. Was ich das Gefühl habe, auch, man ist sehr schnell tot. bei Und mir sind gegen den nie schnell tot, ist noch lustig. Das habe ich irgendwie nicht so das Problem damit, dass man schnell tot ist. Ist man sich aus Ghosts gewöhnt eigentlich für mich, aus meiner Sicht her, ja. Und das Team quittet auch, Oh mein okay. Gott. Ich hoffe, ich kann Last Kill kein Alter. Das Ja, ist nur wenn wir lustig gewinnen. gewesen. Kann man ihnen da helfen? Gibt's so Gegner? Ladies and Gentlemen, Molotov in WW2. Und das ist nicht mal ein Direct Hit gesehen. Boah, Alter, ich spiel so schlecht. Das sind noch mehr, oder, gell? Ja, dort sind alle. Pushen die füre. Schmeißen wir dort mal ein Nädli rein, oder? Nein, fast. Das ist jetzt sehr waghalsig gewesen. Hey Digga, die sind besser als. Hey, keine Chance. Also der Spaßfaktor in dem Spiel ist niedrig. Wenn du gut bist, macht es irgendwie keinen Spaß. Ja, es geht nicht nur darum, ums gut zu sein, es geht einfach darum, dass das Spiel teilweise so dreckig geholt wirst. Aber Teilgames machen auch Spaß, wenn du einfach keine Ahnung hast vom Spiel. Haben wir den jetzt? Nein, haben wir nicht. Nein, ey. Du kannst einfach, was ich auch finde, du kannst keine Double, also wenn du angekittet in den Gunfight gehst, du hast keine Chance eigentlich. Fix nicht. Du hast keine Chance mehr. Ja klar. Das Movement finde ich okay. Jo, das ist jetzt wieder so etwas, bei mir funktioniert damals einfach das Ding nicht. Ihr habt genau gesehen, ich bin gerannt. Ich habe C gedrückt, um einen Hechtsprung zu machen. Was macht er? Er liegt ab. Jetzt hat zum Beispiel der Hechtsprung wieder funktioniert. Der ist dort fit im Head-Glitch. Ja. Also, Machst du Hechtsprung? Ja, weil der eigentlich geil ist. Du kannst nämlich nach dem Hechtsprung, kannst du gerade wieder aufstehen und weiterrennen. Das ist eben geil. Schau, jetzt bin ich nur abgesessen. Jetzt habe ich einen mit der Granate geholt. Oh, er hat mich schon gekneift, Digga. Da sieht man das mit dem Hechtsprung, was ich gemeint habe. So komisch. Ja. Ei, die Mamma So mia. grusig, Kollege. Die Merde, Alter, das ist nicht mehr lustig. So. Das ist eine typische Runde WW2 gewesen. Abschließendes Fazit darfst du ziehen, gell? Ja, keine Ahnung. Mal schauen. Nach ein paar Wochen, was es aussieht. Ja, voll. Ich werde jetzt auf jeden Fall nicht mehr so viel anlangen. Das Game in Wochen gespielt, also jetzt lange es nicht mehr. Nein, jetzt muss ich zuerst mal auf das Game klarkommen. Jetzt hat man wieder eine ewige Ladebalken. Ladezeiten sind auch ziemlich lang und ja. Das ist genug Hate, es gibt ein paar positive Ansätze, aber man muss ordentlich was machen. Ich würde sagen, ich verabschiede mich und übergebe dem Raul das letzte Wort. Hau deine Jungs. Schöne.